Egal. Es ist eh egal. Ja, eben. So kriegen wir noch 5 Punkte, wenn wir beide das Gleiche eingeben. Genau. Das ist noch ein bisschen fair für unseren Meister. Stimmt, das ist ein bisschen Vorteil für uns jetzt. Vorher ist eh auseinandergerissen. Also, Zum Glück haben wir nicht fair müssen anfangen. Ja, schon. Also, Ey, Rocco, willst du ja, ein Intro machen? Hast du 30 Sekunden? Ja, genau. Was muss ich? Also für die, die sich jetzt fragen, Intro? Was wir genau machen. Wir machen jetzt Stadt, Land, Fluss. Und zwar auf, was ist es, RTL? Auf RTL spielen. Der Rock hat die glorreiche Idee gehabt, wir könnten doch mal, ja, mal etwas anderes machen. Und ja, da sind wir jetzt. Und spielen jetzt Stadt, Land, Fluss mit eigenen Kategorien. Ja. Und wir haben etwa vorher schon 20 Minuten aufgenommen und der Rock hat verkackt. Ja, der Rock hat verkackt. Und Und vorher fragend, Ich könnte wetten, es ist wieder Rocco, verkackt. wie bist du eigentlich auf das Spiel gekommen? Wieso schreibst du Fei? Du einfach Tomaten machen jetzt. Einfach Tomaten bei mir und ich mach bei dir. Fertig. Ja, mach deinem Tomaten. Ja, es ist irgendwie kann man nicht zu dritten miteinander das Spiel starten. Es ist immer einer, der muss die erste Runde aussetzen, darum haben wir nicht schnell gewartet. Und ja, ich habe es aber bei den PietSmiets gesehen und ich dachte, ja, ey, wäre doch witzig, wenn wir das einmal machen. Ja, voll. Also 10 Punkte musst du aufholen wegen. Also wirklich, Ah, ja, jetzt hast sind du wir 30 Punkte Abstand für uns. Vorher hat er sehr voll Nein, es auseinandergenommen. startet eh jede Runde neu, oder? Nein, aber nicht. Ich habe jetzt beide ein Ah. Sternchen über. Nein, Nein. Also, es gibt los immer geht's. sechs Kategorien. Ich check's ja nicht. Auf jeden Fall jetzt geht's C. los. Mit C. Ja. Scheiße. Alter. Oh. Easy. Städte. Scheiße. Das gibt's doch nicht. Ich nette Wörter. Ist egal, welche Sprache, oder? Ja, habe jetzt auch gerade eine andere Sprache gebraucht. Was kommt man noch für. Ich bin mir nicht sicher, wie man das schreibt, aber egal. Ey. Ja, shit. Scheiße, ich habe drei Sachen. Crisis, Crisis. Ihr kleinen Bitches. Und zuerst wieder Call of Duty, der genau das nimmt jeder Rocco. Ah, ja. Ah, Hey, Scheiße. die Games habe ich aussinnig Mühe gehabt. Ja. Keine Ahnung, wieso. Eigentlich sollte man mit dem ja top sein, aber nein. Kannst du denken. Fuck. Der. Oh, Alter, weißt du, wer hat denn bei Stars eigentlich? Oh, ich habe eine, Oh, ja, das aber ich kann könnte jetzt den Namen wieder wechseln. Eine. Okay. Ja. Charlie Sheen! Ja. Nein, Cyrus Bills. Aha, das, ich habe gerade schon eilen können. Ja, ich hab nicht gewusst, wie man das schreibt. Aber ich denke, nehme ich Okay. den Bill. Ich weiß gar nicht, ob der Bill Ist heißt. auch da falsch. Egal. Okay, passt. Ja, das war auch gut gewesen, Rocco. Rocco, Passt. Rocco. Habe ich Rocco gesagt? Ja. Danke. Sie verreden. Ah. Sie Rocco. ist halt geil, darum vergesse ich die nicht. Ah, okay. Nein! So geil, okay. Dann würde ich es allen gegenseitig einigen. Ja, Ja, aber alle. ich weiss nicht, wer von euch wer Ja, ist. nein, dann machen wir gescheiter alle. Ja, gar nicht, ja. Gar nicht gegeben. So dumm, ey. Fick euch doch, das ist meine Heimat, ihr Bitches. Wissen einfach da. Ich habe nichts anderes gewusst, ey. Das Problem ist, bei Ländern und Orten habe ich auch wollen Chur schreiben, würde ja auch gelten. Ja, logisch, aber wir können nicht zweimal das Gleiche. Ja. Also ja, Scheiße. das geht schlecht. China, Kalifornien! Ah ja, China. Ja. Ich bin so dumm, ey. Nein, China habe ich auch nicht gedacht. Das ist aber scheiße, wenn C steht, denkst du zuerst An C. als CH oder als K. Oh, fucking hell. Naja, Ja, nice one. Aber spannend mit den Oh, neuen jetzt Games. bin ich auf glaub, die hast die du's. Wörter gespannt. Aha. Ah, ich kann Ganz klassisch. Englisch habe ich. Ja. Dann Nein, Ja. das ist sicher, das Gleiche, Mann. wenn sicher das Gleiche. Ja, logisch. Oh Mann, okay, Rocco Tomate, ja. Bei dir auch in dem Fall. Aber Hey. dann machst du keine Tomaten dort. Nein, nur Nein, wir nein, ich zwei. mach gar keine Tomaten. Easy. Aber Küchenficker. Ja. Ja, du fickst Ja. Küche. Statt Motherfucker sagst du als Küchenficker. Geht auch. Easy. Du kannst überall Lutscher und Ficker hinten dranhängen, es funktioniert. Das stimmt. Aber wieso haben wir das gleich 10 bekommen? Hätten wir dir müssen ein Dings geben? Oh, ihr gewonnen, ihr Bitches, ich fick euch an! Ja, Ja, mit jetzt. diesen 10 Punkten Vorsprung wegen haben die die verrupft. Ah, das Der Rock ist das hat nur gleiche 15 10 Punkte Punkte. gemacht. Alles klar. Okay, zweite Runde. Let's go. Ja! Ja, nein. Okay. Das Call of Jetzt. Duty Crysis zählt nicht mehr. Ja. Scheiße. Ja, jetzt habe ich nichts. Ja, nicht. Okay, Ja, wenn wir ja, in den letzten das 5 ist das Sekunden wirklich nichts haben, dann wir alle bei Games irgendetwas hineinschreiben. Okay. Ja gut, nicht nette Wörter findest du am Menschen nicht. Ja, aber du kannst wieder hure kreativ, weißt du? Ja, also. Also lassen wir's. Ja, komm, lassen wir's liegen. Okay, schreiben alle irgendeinen Scheissdreck bei C, aber nicht das Ja, Gleiche. schreiben alle das Gleiche, weißt du, dass der Punkt der gleich ist. Ich schreibe nur C, I. C-I. D, I. Ja. Ja, das kannst du überlegen, Mann. Es gibt ja gar nicht anders. Mal sicher tausende Sachen, aber Ja, das kommt aber- jetzt nicht sehen. Ja, aber wo spontan dir ist. Ja, aber wie bei Ja. uns, zwei Liter an C. Bei Ländern könntest du zum Beispiel Kanada reinschreiben. Ah, stimmt, ja. Also mit C halt, einfach das Englische, aber Ja. Stimmt. Keine Ahnung. Oder bei fiktiven Charakteren könntest du einfach den Charlie von Dings Two and a Half Men. Voll, das dürftest. Aber es ist halt der Charlie Sheen und Charlie, aber das ist ja nicht der Charlie gleiche. Harper. Charlie Harper hättest du müssen, genau. Stimmt. Den habe ich vorher schon wollen, aber ich habe nicht gewusst, ob ich einmal Charlie Sheen und Charlie kann schreiben. Ja. Und wer kriegt Egal. jetzt die Medaille? Ist das random? Keine Ahnung. Niemand. Niemand. Ja, Schon recht. entspannt. So, in dem Fall Runde Jetzt nochmal C, zweieinhalb. komm schon. Geiles Spiel, du. Ja, es ist halt ein sehr guter Random-Generator. D! Okay, jetzt weiss ich. Passt. Oder nein, noch besser. Ich weiß nicht, wie man das sieht. Können wir den noch nehmen? Ich will ja nicht sagen, ich habe alles. Bis auf eins, wo ich nicht sicher bin, ob das zählt. Mhm. Ah, ich brauche noch einen Star, Mann. Oh shit, der Name ist falsch. Naja. Ja, Star habe ich nicht. Ah, scheiße. Ja, shit. Zählt TTT? Ja. Ja, Ja. Check ich Mode, sagen. aber Ja, da habe ich Jackpot, da habe ich in allem etwas. Symphonia? Tales of Symphonia? Symphonia. Symphonia. Ja. Ja, es kommt mir irgendwie bekannt. Also ich habe es auch schon gehört, aber ich weiß gar nicht, was das ist. Ah, das ist so. Das ist so, das ist das Adventure, das du mal erzählt hast, gell? Ja. Ja, stimmt. So ein PS1 oder so Spiel, nicht? Gamecube Oder ist es echt mal ein gewesen. altes? Ja, und Hä? eben, sie haben mal die HD Remastered rausgebracht. Ah, ja, genau. PS3, das die hast ich du mir geholt mal- habe. Ja. Ich habe Taylor Swift schreiben, aber ich habe nicht gewusst, ob das jetzt Ich wirklich ein habe Star ja, ist ich habe oder nicht mehr so. können reinschreiben, dann habe ich einfach schnell Tony Stark, aber das stimmt nicht so ganz. Nein, also ist okay, wenn du mir eine Tomate Okay. Also darf ich auch Tomaten geben? Ja. Ja, weil es ist kein Star, sondern er ist schon ein Star, aber halt ein fiktiver Ja. Star. Wie heisst er schon wieder? Nein, wird nicht gehen. Tony. Yes, 20 Punkte aufgeholt. Nein! Torgau. So. Habe ich es richtig geschrieben? Also- Ja, Nein, mit T, also mit TH. ich habe es Ja. falsch. Gib dich eine Tomate. Ja, Tomate. Ja, ich habe es richtig geschrieben, du kleine Bitch. Egal. Ja. Egal. Wir haben gesagt, der Rechtschreibung ist mehr, egal. hure Bitches. Thusis habe ich, ja, stimmt. Das hat man auch noch können. Auch mit TH, lustig. Thusis, kann ich gar nicht. Ja, das ist bei Chur, so eine Ah, okay. Ortschaft. Bin ich mal im Weg gewesen. Ja, aber trotzdem bekommst du 10. Ja, wenn ihr beide nur eine Tomate gebt. Ich hab genau gewusst, jemand schreibt von Thailand, darum habe ich Taiwan genommen. Und ich habe zuerst auch Taiwan geschrieben und dachte, nein, ich glaube, ich tue lieber Thailand. Ja, voll. Aber schreibst schon nicht TH, aber easy. Hm? Ja, Taiwan schreibst du irgendwo aus einem Grund ohne H, aber ja. Ja, keine Ahnung, es sieht mehr nach Thai aus, weißt du? Voll. Tunesien habe ich auch nicht gedacht. Ja. Nice one. Krass. Nicht nette Wörter. Tuntenlutscher. Okay. Ja, das habe ich Tunte geschrieben und dachte, nein, jemand vielleicht schreibt nur noch Tunte und macht immer noch Lutscher hinten dran. Ja, dann ist es nämlich schon etwas anderes. Das stimmt. Oh Mann. Okay, das ist eigentlich recht böse, ey. Ja, aber Tusse finde ich jetzt nicht so beleidigend. Der Weg ist wieder voll Ja, anständig. nicht nette Wörter, es ist nicht böse Wörter, oder? Oh, nice. Er ist Topper Harley? Kennt ihr den nicht? Das ist der Charlie Sheen, der bei Hot Shots mitspielt. Nein, kann ich nicht. Ja, kann sein. Ja. Aber eben... Ted Mosby ist gut. Mhm. Das ist gut gewesen, ja. Das ist einer von der... So, es ist so vor Scary Movie und so, diesen lustigen Filmen und so, ist das so Hot Shots, so ein bisschen der... Ja, das ist aber verdammt der witzig. Film gewesen. Wo er mit dem Chicken rumballert. Ja, kein genau. Feuerwehr. Genau, der. Wo er Oder wo er gewonnen. auf Nice one. Oh ja, nice. Fett aufgeholt, ey. Oder Jetzt wo einen er auf dem Minusstern Bauch von bekommen. dieser kocht. Mit Spiegelei kocht und Omelette und so. Also, das ist so ein Scheissdreck davon. Also, den musst du wirklich, was du So wenn du nicht kennst, Scheissdreck. Rocco. Aber richtig geil. Was? Ja, Rocco, das ist... Oh nein, X, nein, da können wir gerade lassen, ey. Ja gut, also wir können, was wollen wir? Also, Game hätte ich eins. Ah, scheiße, ja, da hast du schon so einen Punkt. Nein, ich hätte schon Stars hat auch. Ah, shit. Krass. Land habe ich. Aber, Land. Das Land? weißt du was, Nein, weißt, nein, nein, was wir ist machen? falsch. Machen wir das X darf auch im Wort drin sein, weil X ist mega schwierig. Aber wahrscheinlich wird es auch dann nicht möglich sein. Ja. Ja, mal. Nein, wir machen X Standard. Du hast ja Ja, Ice nee. Games, oder? Du hast ja Ice Games. Ja, ich habe Game, Star und Land. Hast du? Ja, also das hast du gewonnen. Ja. Schon gut, Pech gehabt. Ah, und Dings habe ich auch. Was ist? Ah, doch, ich hatte eins. Bitte, bitte, bitte. Ah nein, scheiße. Ja, du musst ein X vorne anschreiben, aber können wir trotzdem das X im Wort drin haben? Nein, machen wir schon normal. Also, weißt du, vorne muss X sein. Ja, jetzt ist gut. Gar nicht so. XCOM. Ah. XCOM. Ich hab überlegt, Ja, das ist X-Men, X-Men, X-Men. Etwas mit X gibt's Das doch ist noch. das Science-Fiction-Spiel, wo man Aliens bekämpfen. Ah, okay. Nice Das one. ist, also kannst du dir mal anschauen, das ist recht geil im Fall. Ich glaube, es ist nur ein fiktiver Charakter. Ich auch. Nein, ich habe einen Star habe ich noch gefunden. Schon? Welcher fucking Star hat das X? Ja, jetzt musst du... Sofort googlen, die mach parat. Nein, wenn nicht googeln, dann kennt ihr sicher. Ah. Ah. Aber Ja, aber das ist kein Star, das ist ein Arschloch. Der ist gut. der ist ein Promi, scheißegal. Dann machen wir gute Musik. Fuck, der habe ich gar nicht dran gedacht. Ey. Nein, es ist mir nur gerade zu Zungen gekommen, komischerweise. Manchmal, weiß auch nicht, ist geht's einfach. Fuck. Ja, jetzt hat der mega krass aufgeholt. Ich hab gewonnen die Runde. Ja, aber eben, wenn wir noch definieren, ob es stimmt. Ich kann nicht können Mexiko schreiben, weil es kein X am Anfang hat. Aber das zählt ja nicht. Ja, eben. Also, Tomate. Tomate. Easy. X. Ja, kannst du Ich nicht habe X gefragt, Mexiko hey, können wir schreiben? auch... Ja, du kannst nicht anders. Es wird Ja, du sonst- kannst ja nicht Ja, anders. das ist Ja. kein Land dafür schreiben. Sonst schreibe ich nächstes Mal X. Ja, nein, ich Nein, habe nein, gesagt, er hey, hat ja wenn wir vorher X gefragt, so schwierig ja. ist, das X im Wort drin haben. Genau. Aber ich Ja, meinte, gesagt, er hat nein, gesagt, ja, Es gibt eh keinen Punkt. Ja, aber wieder das Gleiche. Und wieder Tomate. Ja, ich, Also schreibe ich jetzt dann auch echt, wenn es ankommt. A. Dark nein, Souls, A. ey, die X und Y, Das checkt's sind so einfach nicht, schwierige ey. Wörter. Das ist, Ja, bringst dann du hast nicht echt verkackt. Das ist echt Ja, verkackt. nein, ich sage einfach, wenn wir jetzt zum Beispiel Y oder so hätten, dann könnten wir es auch so machen, weil sonst ist es fast nicht möglich. Das stimmt, ja. Gut, dann müssen wir das aber jetzt von Anfang an machen. Ja, also dann können wir das Xena, aber jetzt... Bitches! Xena! Ah ja, voll. Stimmt, ey. Damn. X. Ja, dort habe ich nichts. Ich glaube, jetzt das letzte, oder? Ja. Was das letzte? Fiktiver Charakter. Mhm, ja. Was hast du in einer Anzahl Runden oder so eingestellt? Ich habe keine Ahnung. Ja, echt sechs. glaub's. Also jede Nein, warte. Iron Ich bin selber verwirrt. Okay. Ich nehme jetzt 20 Minuten auf, dann sehen wir. Können wir ja nochmal eins machen, einfach neu starten. Ja. Ja, aber das muss Ist ich schon nicht wieder so am minus Schluss oder so, am Schluss oder so sagen. Mega Keine cool. Ahnung. Also. V. V. Okay. Eigentlich sollte man Steam offen haben, dann würde man das mit den Games viel besser sehen. Oh, fuck. Ich weiß nicht, wie man das schreibt im Fall. Okay, das wird passen. Also dürfen wir jetzt auch etwas davor schreiben, was echt drin ist, der Buchstabe? Nein, nein. Nein, das ist ein einfacher Buchstabe. Einfach. Also einfacher. Und wenn jetzt X oder Y gewesen wäre, dann dürftest du das machen. Wie man das schreibt. Nein. Hä? Scheiße. Scheiße, scheiße. Games. Alter, bin ich dumm, ey. Ich kann, Oh, jetzt nein. gar nicht gelangt. Oh, ich weiß nicht. Wanderfahrt, Ich weiß nicht, wie man das Van schreibt. Damme, ja, Holländer. Mhm. Vanderfahrt, ja, irgendwie so, grad mit Faart oder so. Keine Ahnung. Ja, ich kann Aber eben gesagt, ich weiß nicht, wie Das man das V stimmt sowieso, glaubst Ja. Van Damme natürlich, ey. Faart. Ja. Van Damme? Ja. Ich muss mal wieder die Filme reinziehen. Games haben wir keins, hä? Ich hab Kein einziges keins, Game. nein. Keins einziges. Ja, darum ist jetzt gerade bei Stars. Es gibt eben, glaube ich, V Wallis. als Game. Und nur Aber das V. Wallis schreibst du doch mit W. Valais. Ja, es ist einfach auf Ja, Französisch. ja. Ja gut, Ja, da kann Dame. man auch Französisch schreiben. Ja, das Ja, ja, also, wir haben ja gesagt. Englisch oder Wallis auf Ja, aber Französisch. Englisch haben wir ja auch dürfen, also darfst du wohl auch. Ja, aber das, ja gut, dann fangen wir jetzt auch Ich habe schon ein bisschen überlegt, aber reinschreiben. ich habe gedacht, nee. Ja, ich habe sonst keine andere Idee gehabt. Ich dachte, easy. Ja, jetzt hast du wieder von Deutsch schreiben, dann habe ich gedacht, nein, das geht sicher nicht in die Schweiz rein. Aha! Ja gut. Darum habe ich es in Jetzt Deutsch ist geschrieben. Okay, ja, dann passt's, ja. Ja, weil für mich gehört Liechtenstein zur Schweiz, Mann, das wollen die. Dann ist es Geld, dann ist es verdammte Versicherung, dann alles für uns. Nein, der grösste Teil einfach selber. Die sind mega selbstständig, was das angeht. Eigene Nein. Bank, eigenes Steuergesetz, all das Zeug. Also beziehungsweise sie müssen ja gar keine Steuern zahlen. Der Fürst zahlt alle Steuern. Ja, dafür schon Spaß. Ja du, das Liechtenstein ist jetzt durch, recht easy. Was das angeht. Fick, Ja, Vogelphilipp. Sorry, aber Vogelphilipp. Nein, wir schreiben Vogelficker. Nein, wir sind ein bisschen Vogelfick. Ja, darum habe ich ein Smiley hinten gemacht. Ich will beides nicht. Vogelfick. Vogelficker! Ich nehme Aha. eins tue ich nicht, eins tue ich nicht. Ich habe irgendeins verdrückt, eins zählt Ja, nicht. wahrscheinlich meins. Fick dich. Wenn du weitermachen ist, passiert eh Ah, nichts. scheiße, ich habe es nicht mehr geschafft. Okay. Vogelphilipp, das hat... Das, Ja, Vogelfick. Ich hatte schon Vögel ja, ist eigentlich. Ah, wollte. Ah, ja. Okay. Vogelfick. Ich hätte etwas wollen mit Vögeln, aber das sind nicht so super passend. Ich dachte, komm, irgendwas. Ich habe noch 2 Sekunden Weißt du, Zeit, wie so also der einen Hans Vogel Wurst eingeben und gibt's einen auch Ficker da- hinten gibt's auch da- ansetzen. Oder so. Das ist so geil. Oh mein Gott. Der Kollege vom Hans Wurst, weißt So, noch einen machen wir und dann gibt es einen Teil 2. du. Easy. Hure Vogel Philipp, du, ey. Hast du gesehen, es wird zu einem Fluch kommen. Musst schauen. Oh Mann, ey. Ah, Schon shit. wieder Minusstern, hey, fick dich doch. Eins Game. Der andere 5, Mann. Aber das ist im Fall insgesamt doch, oder ist es hier in Ja, ich check's auch nicht. Also. Oh, ja, gut. Wie heißt die? Ah, keine Ahnung. Kann nicht schreiben. Ja. Stars. Ah, shit. Hi. Ich schreib's gleich noch hin, ist scheißegal, Mann. Stars und fiktive Charakter nicht. Ja! Ja, logisch gewesen. Also! Ja, Nee, nee. das ist ein Unterschied. Nein, das ist genau Ja. das Gleiche. Das ist genau Nein. das Gleiche. Genau das Nein. Gleiche ist das. Nein, das Also sind wir ja nicht können die uns gleichen alle Games. keine... Nein, Ja, nein, wir das lernen ist es so, wir lernen es so. Ja, nicht machen. Sicher nicht, ich habe mir extra gedacht, weil ich habe sicher auch Far Cry nehmen, die kleinen Bitches. Nehme ich Far Cry 1. Hure schlau, einfach das Eins. Ja, das war sehr kreativ gewesen in dem Fall. Ja, ist gut. Ah, man hätte noch tausend andere Sachen können machen. Oh, Oh mein Gott. Ja. Ja, ich glaube, die Ist Runde hat weg Bitches! gewonnen. Ja, ich Gratuliere. glaube, der Didi ist auch der Beste am Okay, davon mit dem hat es nachher aufgehört. Okay. Okay. F habe ich auch gerade Mühe gehabt. Ey. Also ich tue es dann anhalten, wenn es am Schluss ist, gell? Und dann machen wir gerade neu. Ja, nein, lass doch laufen, scheißegal, dann läuft es noch ein bisschen weiter. Sonst ist es noch so schnell abgeklemmt, lassen wir's. Ah, Flums, ja, voll. Wobei, also eigentlich, Freiburg. also nein, wir haben nicht die Hauptorte gesehen, nein, genau, wir haben irgendwelche Nein. Orte gesehen. Orte, ja. Ja, ist gut, passt. Passt. Ich habe immer an den Hauptort studiert gehabt. Das war falsch gewesen. Freiburg, Mann. Aber es wäre jetzt gewesen, wenn ich geschrieben habe, Flums Grossberg. Was ist Grossberg? Es gibt Gross- und Kleinberg, der Mongo. Das ist, Wo ja. soll ich das so sagen? Das sind zwei Aber verschiedene es ist Orte. doch egal. Ja, Oh, frag, jetzt haben wir fuck, Glück bin ich gehabt. dumm, ey. Ich überleg, es gibt doch gar nicht den. Beide So mit mag ich sowieso nicht. Ey. Sehr geil, sehr geil. Frankreich, echt? Da wäre ich auch nicht drauf Die gekommen. Charakter noch etwas drin? Nein, habe ich nicht mehr. Ich auch nicht. Ja, Fluchwort ist mir gerade nicht kreativer eingefallen. Mir auch. Aha. Oh, jetzt weiss ich eins. Fickschnitzel hätte ich sollen schreiben. Oi, Was hätte ich höre fast ich geschrieben? gerade. Wir sind gerade in der Aufnahme. Bisschen. Schau, mein erster. Fertig. Das zählt, wir haben es jetzt gesagt. Wegen hat vorher gesagt, das ist Nein, offiziell ein wir haben es vorher schon gebraucht, Fluchwort. Du darfst es nicht nochmal brauchen. Das ist Okay, du hast es ein bisschen Vogelfilm. abgeändert, dann ist es okay. Ja. Ist okay. Ja, okay, Ich hab eine Fick Tomate geschrieben. wäre ich zufrieden. Eine Tomate. Ja, es macht eh nichts. Macht eh Nee, nichts, nee. kein Unterschied. Didi Butzer. Als ob das eine Beleidigung Didi, ist. bist gleich noch weggekommen, ey. Ja, wir haben nicht gesagt, ob es Kindergartenbeleidigung oder Erwachsenenbeleidigung das ist. stimmt. Ja, es gibt nicht immer den Punkt gleich, weißt du? Fick dich doch. Nein, es sind nicht mehr Punkte, ich habe immer noch 5. Es gibt Vorher nie hast du den Punkt, habe ich gesagt. Fick dich Ah, doch, habe ich niemandem. gesagt. Ja, ist es Ja. so. Da, Jetzt. da. So, und können wir irgendwie. Ja, wenn wir noch. Nein, nix. Okay, Ja, gut. wir machen Ich die würd Runde sagen, fertig. Ja. Danke fürs Zuschauen Also. Hey, schön. Hey, und schön. bis zum nächsten Mal.